Dann brauche ich was anderes danach. Ist gut. Warte ich denn alles so? Ja, warte, ich hab was für dich. Kannst du denn wegmachen? Bis er wieder kommt. Ich renn einfach immer weiter mit meinem Happy Flash. Scheiße. Okay, was sollst du machen? Alter, wie gut ist der? Ich hab was anderes jetzt gelernt. Gibt's es nicht?